Ich hab den Tunnelblick. Hast was getrunken oder was? Guck mal den Sehund. Kann ja nicht. Der bellt ja nicht. Guck nicht so blöd. Der ist ja knuffig. Ich kneif euch gleich. Pass auf. Ey, du Teufel. Hast du das Netz nicht gesehen oder was? Netz? Immer das Silvige mit dir. Pass auf! Ja, scheiß Netz. Bleib gar weh haben. Oh, warte mehr! So, die sind im Kasten. Stopp! Zurück, komm! 4 Euro für schnelles Gehen. 5 Euro Strafe. Und 10 Euro für die Bank. Wie? Betollen! Dankeschön. Jetzt dürfen wir weiter. Ich hab euch einen Kasten. Jetzt haben wir ja gar kein Geld mehr. Nö. Da kann ich euch von suchen goren. Ha, ha! Ha, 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 ha! Hääääää? Häääää? Grain... Häääää? Hääää! Gäähä! Meimos Riesland Meine Heimat Wo die hohen Deiche stehen Ist die Heimat Ja, ja, ja Pass auf, Trappe, Mokratz! Ja, ja, ja Oh, darling, wie wundervoll! Das Weltnaturerbe hier direkt vor meinen Füßen! Was ist für ein Weltnaturerbe? Ja! Weltnaturerbe! Ja, es ist überwältigend! Hä? Bye, darling! Das ist das Weltnaturerbe? Das ist doch unsere Nordsee! Das ist ja wohl die Bauer! Hast du was sehen, Gerrit? Das ist der Willi! Der versäuft unser ganzes Geld! Was ungefähr? Dein Schluckpanz! Das Schwinn auch! Dein Schupp und der Geld auch! 20 Euro! Die haue ich jetzt auf den Kopf! Die haue ich auf den Kopf die 20 Euro! Oh, haha! Das tut ihr nicht! Oh! Jupp! Krikkele! Kiehlappen! Oh, oh! Du Schwinn auch! Oh! Schwinn auch! Wacht mal eben! Das ist doch eher! Ja! Fini!